Vor 6 Jahren hat sich unser Leben komplett verändert. Tiere habe ich immer schon geliebt, aber Alpakas waren dann unsere Herzenstiere. Zusätzlich kamen auch ein paar Hühner, die wir gerettet haben. Der erste Winter war eine Herausforderung, aber auch wunderschön. Und ganz bald kam der Frühling. Aber der singende Bauernhof wäre nicht der singende Bauernhof ohne Pepper und Ferdinand und Rosalie und Ecki. Hier waren sie wirklich noch winzig, winzig klein. Aber gegessen haben sie immer gut. Und schon wieder zogen neue Mädels ein. Ecki ist ein richtiges Kuschelschweinchen. Die beiden sind wahnsinnig intelligent und essen auch wirklich gerne. Den Sommer mit den Tieren genießen wir in vollen Zügen. Auch Janto ist natürlich immer mit am Start. Und ratet mal, wer unsere Nachbarn sind. Richtig, diese süßen Kühe. Auch Pepper ist total verliebt. Ach übrigens, Ecki und Rosalie fressen immer noch weiter. Oreo und Keks gehören auch zu unserer Mannschaft und irgendwann war es dann klar, dass auch der kleine Otti einziehen wird. Und das ist der erste Tag mit Otti. Von diesem Tag an war es nicht nur irgendein Bauernhof. Von diesem Tag